Weiter, munter, flockig, etc. etc. geht's hier los, Freunde. Ich wollte gerade sagen, Zelda Skyward Sword. Ne, Quatsch. Ist auch nicht Zelda Breath of the Wild. Nein, es ist Pokémon Legend Arceus. Und ich will mir jetzt endlich mal ein bisschen umgucken, was eigentlich so abgeht hier. Ist mir irgendwie nicht ganz geheuer. Irgendwie habe ich das Gefühl, wenn irgendwas verpasst. Können wir was Neues herstellen, wenn natürlich eigentlich schon froh drum. Das liegt mir sehr am Herzen. Ich würde mich ungemein freuen, wenn sie mal ausprobieren würde. Okay. Ist das auch eine Sidequest oder was? Pokémon Kokeshi. Was? 3 Stück Holz. Pokémon Kokeshi. Was soll denn das sein? Okay. Eine Pokémon-Puppe. Ach so, ich dachte mir schon, ey, was ist jetzt mit dem los? Okay. Dann will ich jetzt mal die Folge auch ein bisschen, ja, für Sidequests nutzen. Ja, auch mal ein bisschen gucken, was hier eigentlich so abgeht. Okay, nicht viel. Ne, ist relativ wenig los hier. Wie sieht es denn da drin aus? Faszinierend, diese Gebäude. Beziehungsweise Wohnungen. Ist überall gleich gut befüllt. Nämlich gar nicht. Ne, befüllt ist schon, aber ist irgendwie nichts drin, was einen jetzt wirklich umhauen würde. Spannend. Oh, wenn man eine Person drin, krass. Okay. Ja, ich kann Pokémon-Attacken ausweichen. Für das gibt es die Hechtrolle. Wo ich zum Teil noch ein bisschen mit dem Timing Mühe habe, für die perfekte Hechtrolle quasi. Warte mal, wir sind jetzt hier am Übungsplatz. Ist hier hinten noch irgendwas? Nee, okay. Dann gucke ich doch mal hier noch entlang, dass es hier überhaupt keine Pokémon gibt. Da warte mal, gibt es eine Quest mit irgendwie 3 wilden Miliza, die am Entfleuchen sind. Acker. Was willst du jetzt? Gewächsen gesucht, ich auf Feld umbauen, aber ein Kinoss eine Form geändert hat. Dann voller Blüte. Warum blühen Kinosen dann wieder nicht? Ist das was gesehen mal eine Entwicklung? Nee, das ist bloß die Tagesform. Gut, ist bemerkt. Roman! Nähern wollen. Ja. Könnte es sein, dass du ein Faible für Pflanzen-Pokémon hast? Und vielleicht mal eine Nachfahrin haben wirst, die Arena-Leiterin auf Pflanzen-Pokémon-Basis ist? Aprikokosaat, Heilkräutersaat, Aprikokosaat. Wir können mal versuchen. Okay, bin gespannt. So. Also hier sollen irgendwo 3 wilde Bidiza sein, oder wie war das? Sonst höre ich irgendwas. Also, du bist gut im Ausweichen. Okay, die bauen hier weiterhin stetig, das ist doch schön. Ich habe einen Subatfängnis, willst du das mir bitte zeigen? Ja, habe ich ja. Gib dir schön ein Zubat. Da wollen wir doch mal sehen, was er mit Zubats Augen auf sich hat. Er sagt gar keine. Wo sind seine Augen? Wo? Es hat überhaupt keine Augen. Heißt das, es fliegt derab frei und ungehindert herum, wo es gar nicht sieht? Augen irrelevant sind. Das nennt man Superschall. Oder Ultraschall. Ne, Ultraschall ist was anderes. Ja, wir waren jetzt lernen, sollen jetzt nur tun, damit Nachtwache leichter fällt. Freut euch mit ihm an. Ja, genau. Was mir bei der Arbeit hilft. Danke. Bitte, nimm Mission 1. Was? Ein paar Vitamine, okay. Können eigentlich nie schaden.
Also ich glaube mal, hier drin wird auch nicht viel sein, aber wir können mal kurz reingehen. Ich glaube mal, die wichtigen Gebäude würden uns auf der Karte angezeigt werden. Das ist gerade Sim Nummer 1. Ja. Tja, so kann es gehen. Also man sieht schon hier, Jubeldorf, da ist alles noch ein bisschen in der Mache, im Aufbau. Da gibt es definitiv noch nicht so lange. Yolanda. Ein Kleinstein? Tschüss, Kleinstein. Du hast ein tolles Kleinstein. Hast ihm viel Freude bereitet. Die Mission 12 abgeschlossen. Honigköder und Ebi-Bonbon S. Okay. Ein bisschen mehr Erfahrungspunkte. Macht's gut. Du wirst mir fehlen, Kleinstein. Oh, immer wenn ich einen Stein sehe, wieder an dich denken. So. Irgendwie war es doch hier noch mit 3 Bidiza. Okay. Der hat nur einen allgemeinen Tipp für uns, den ich schon längst kenne. Ja, aber sonst war das Ganze schon gut. Mir ist langweilig. Passiert mal bald was? Pin markieren. Pin! Aber Pin. Aufenthaltsort. Okay. Weide, gibt eine Pokémon-Obhut. Ah, da ist die, okay. Ich habe schon die ganze gewundert, wo die überhaupt ist. Neue Nebenquest, ja. Gemischtwaren landen, laden, okay. Drauf gespielt hat. Mit Kindern spielen. Was, wenn sie angegriffen werden? Also man stand wirklich ein Driftlon zeigen, wenn man mit einem Kind spielt. Spielgefährte Driftlon. Vermutlich schon, war. Was hast du noch Schönes? Was? Ein großes Bammelin? Den langen Augen sehe. Unterschiedlich große Pokémon. Ja, gerne mal aus Nähe ansehen. Also mir dann überlassen. Dann tolle Belohnung. Was? Mein Bammelin ist größer? Aber das ist mein geliebtes Bammelin. Nö, das will ich nicht. Noch nicht. Okay. Wir waren schon länger nicht mehr im Anfangsgebiet. Es wird doch eigentlich mal wieder an der Zeit, mal ein bisschen zu gucken, was denn hier so abgeht. Übungsgelände. Ich glaube, hier gibt es überhaupt nichts. Oder? Ne, es ist ein Übungsgelände, aber es gibt kein Pokémon. Okay, endlos rennen kann ich nicht, das ist schon mal gut zu wissen. Strand des Aufbruchs. Kann ich eigentlich hier mit dem Boot wegfahren? Geht das überhaupt? Und hier entsteht dann später mal 2 Blattdorf oder was? Faszinierend. Quests. Der König des Waldes ist in Rage. Ja, da ist man zwar soweit klar. Habe ich eigentlich schon vollständigen Pokédex-Eintrag von Staralili? Also vollständig, ihr wisst schon. Doch, habe ich, okay. Das heißt, wir können die Quest eigentlich auch mal abschließen. Ah ja, was ich gemacht habe, Osquin, Freunde, ich habe hier mal noch
Internet aktiviert für Fundsachenforum und so. Sprich, jetzt können wir hier halt auch verlorene Items von eben anderen Spielern finden. Das hat mich mal interessiert. Aktivieren Geheimgeschehen, ne? Hatten wir auch schon lange nicht mehr. Modeartikelgeschenk. Ja, okay, dass noch nicht sehr vieles gibt. Extravagantes Oberteil, extravagante Hose und Fluchfuchsmaske. Danke. Krass war, was man alles bekommt. Warte mal. Arceus Phone. Schon ein seltsames Phone. War es momentan offenbar irgendwie nur, ja, eine Karte und eine Missionsliste. Ja, mehr nicht. So, warte mal, jetzt ist halt die Frage, wenn ich jetzt Missionsliste gehe, eine Starralili und das mal markiere. So, aber direkt hierhin zurück. Sehr schön. Zumindest das geht relativ fix. Ja, bitte schön durchlesen. Darf man mal sehen? Ah, nur unterschiedlich groß. Ah, das ist mir nie aufgefallen. Ah. Und Starralili, ja, ich habe ein paar. Sogar eins im Schwerball. Warte mal, ein paar muss ich noch entwickeln, ne? Noch für weitere Pokédex-Einträge. Ja, komm, sie kann das hier haben. Der drollige Zwirbel an seinem Kopf und diese coole Augen. Dabei beherrscht es die Attacke gar nicht. Ach, es ist einfach zu süß, als nämlich so liebenswert. Hallo Stachelili. Nein! Betrachtet es auch lieber aus sicherer Distanz. Schließlich könnte sie jetzt eine Attacke einsetzen. Nur Leute aus dem Forschungstrupp oder dem Sicherheitstrupp sind mutig genug, sich so nah an die Pokémon heranzuwagen. Brauchen wir vielleicht keine Angst mehr vor ihnen zu haben. Das ist eigentlich das Ziel. Starralili mag besonders. Was denn? So ein großes Bammelin. Ja, aber ich hätte gern ein anderes. Der fehlt noch. Muss ich erstmal irgendwie finden. Stand des Aufbruchs abends ein Triff, wenn man ein Kind spielt. Stimmt, das wäre mal was. Die freche Miliza. Ja, da können wir uns zumindest mal angucken. Wo ist er überhaupt? Ah, direkt dort. Perfekt. Warum? Weil ich hier eh noch eine neue Quest zu holen habe und dann ist dort noch die Weide. Und wir noch unser Pokémon austauschen können. Wenn Pokémon zu nahe kommen, werfe ich mal einfach eine Sinelbeere hin und verdufte, während es abgelenkt ist. Hey, du machst doch beim Forschungstrupp mit, oder? Das trifft sich gut. Wir wollten nämlich bald ins Grasland aufbrechen, um dort Glanzsteine zu sammeln. Allerdings habe ich nicht genug Sinelbeeren für solch ein Unterfangen. Kennst du mein Sinelbeerenhaus? Schau mal, Pokémon entgegen. Ich denke, 5 Stück sollen genügen. Kein Problem, haben wir. Jo, kannst 5 haben. Bitte sehr. In meiner Tasche. Dann soll es sonst gewesen sein. Okay. Oh, 3 Beleber. Das freut mich natürlich sehr. Also. Dann mal gucken. Wir kümmern sollen. Ja, wie gesagt, ich würde gerne Papinella hier lassen und dafür Damirplex mitnehmen. Mal gucken, wann wir das Vieh dann auch mal entwickeln können, wa? In seiner neuen Form, so damutiert, wie das heißt. Danke! So, die Zeit neigt aber dem Ende zu, das ist mir bekannt. Trotzdem noch gerne mal noch zum Händler gehen. Wer weiß das schon wieder? Was ist der hier? Köderteig. Ich würde gerne mal in was vermischen, aber irgendwie geht es noch nicht richtig. Da ist doch doof.
So. Also dann, mit dem Typen noch quatschen, in dem Pizza. Da kann man zumindest schon mal die Quest starten. Aber angehen wir sie dann trotzdem noch nicht, muss ich zugeben. Weil ich finde, haben wir schon genug getan für Sidequests und so in der Folge. Da haben wir ein großes Bammelin, Spielgefähr Triflon, blüht oder blüht es nicht. Kinoso. Den vollständigen Pokédex von Kinoso. Ach du Scheiße. Und sie Purze. Ja. Machen wir noch ein bisschen Story weiter, beziehungsweise neue Pokémon fangen und so. Das mich jetzt untersuchen. Und zwar diese frechen Pizza. Vielleicht fühlen Sie gerade wohl hier. Was wäre Kommandantin Belia? Nur von mir denken, Belila. Schluss jetzt, selbst hilft mir auch nicht weiter. Muss ich in die Pizza einfangen, die Sache da richten. Dann richte mal. Wegen sich, weil sicher ein anderer Pizza in der Nähe sind. Okay. Na, wir werden befinden. Ach, der schon wieder. Kannst du meine geheime Kunst des Überraschungsmanöver schon meistern? Tränke aufs Haus. Oh, super Tränke. Danke, Mann. 100. War nicht schlecht. Der geht und wir gehen auch. Mach ich, Dankeschön. So reißen, Anhöhenbasis, komm. Geh mal dahin. Ich frage mich halt, wann wir auf Damitier mal reiten können. So darf ich erstmal diesen Axantor so platt machen. Oh, also die falsche Mission. Hauptmission bitte. Dankeschön. So, wo ist die jetzt? Hä? Ah, hier drüben, ernsthaft, okay. Ja gut, warum eigentlich nicht, wa? Dann noch ein bisschen Zeit, mich hier noch umzugucken. So kommen wir da wohl eher nicht so gut hoch, wa? Ah doch, hat's geklappt. Ich vermute mal, eigentlich sollte ich hierfür schon das richtige Pokémon nehmen. Ich glaube mal, mit Damitier müsste es eigentlich auch gehen. Danke! Ja, wie soll das sonst hochkommen? Also keine Chance. Da hat sie noch ein paar Kleinsteins. Da wird sich anschleichen. Überraschend ein bisschen schwierig von hier oben. Toll, wir den Pokédex-Antrag von ihm angucken. Exemplare besiegt, Einsatz von Ding gesehen, gefangen, müssen noch ein paar, wa? Das Öl von dem Vieh ist nicht schlecht, aber meins ist besser. Ha! Krass ist ja, es ist eigentlich Gesteinboden, das heißt, es macht einen 4-fach Damage, trotzdem reicht es nicht. Das muss ich mal reinziehen, Freunde. Perfekt. Damiaplex. Oh, das war ein schweres Exemplar, okay. Wenn das jetzt zwar irgendwie erkennen sollte, kein Plan, aber machen wir mal so. Dann würde ich mal sagen, Basis-Items, ja, ich würde gerne noch was herstellen. Dann noch ein Schwerball. Also, ein paar Schwerbälle natürlich, Entschuldigung.
Einfach mal 3-mal Holz. Gut, das müssen wir irgendwie mal noch aufzutreiben haben. Ich nehme doch lieber wieder ihn hier. Vergiss die Pokédex-Einträge. Exemplar gefangen, schwere Exemplar gefangen, ja, okay, Exemplare besiegt. Einsatz vom Walzer gesehen. Aus einem Kristallstein springen gesehen. Wie soll das gehen? Wurde überrumpelt. Ist irgendwie auch ein seltsamer Ort, wo ich gerade bin. Trifft es überhaupt? Und kann ich da angreifen? Kann ich einen Schwerball ziehen? Okay, dachte schon, müsste dafür näher ran. Puh. So, Damirplex. Dankeschön. Ja gut, gucken wir noch mal ganz kurz, was Staravia da für neue Attacke hat. Luftschnitt. Ist natürlich ein bisschen stärker. Das ist der Windstoß. Also Windstoß ist halt gemeistert. Naja gut, ich meine. Mal so verschieben. Okay. Passt denke ich auch mal. Da haben wir schon wilde Staravia. Die aber ziemlich rumbacken. Okay. Noch Raindrops. Oh, ist ein Elite-Pokémon. Natürlich kein Gesteins-Pokémon dabei, aber ich glaube, die Chance ist relativ klein, dass es mich platt macht. Das ist 32, was macht denn so ein Vieh hier? Jetzt so weit abseits? Also meine, es könnte klappen. Wenn noch ein Pamela Urort einsetzt. Oh, ich habe nichts gesagt. Und tschüss. Was? Wird schläfrig. Ah ja genau, er ist einer der neuen Stati. Also sprich, Schlafen als Status gibt es nicht mehr. Wie geht das bitte schön? Da gibt es eben sowas wie müde quasi. Oder schläfrig. Aber eigentlich soll es häufiger nicht treffen, also. Oh, bist du ein Arsch. Einfach Tempotechnik einsetzen. Nicht Kraft, sondern Tempo, damit ich zwei miteinander angreifen kann im Idealfall. Okay, dass nur so wenig Schaden macht, hätte ich nicht gedacht. Ey, das ist doch fies. So, jetzt reicht's. Kraft. Das Vieh kriegst du nicht klein. Interessant, es wird gar nicht komplett aufgeladen. So, kannst langsam mal sterben, Alter. Und das nächste Pokémon ist down. Das war jetzt ungewollt. Was war das gerade? Okay, sind ja alle Pokémon so krass drauf?
Alter, mein Feuerriegel. Feuerriegel hat sich leicht unter mir, muss man zugeben. So, für das schon platt gemacht wurde. Oh, Mann, oh. Aber das hat schöne Erfahrungspunkte gegeben. Darüber kannst du nicht meckern. Sogar ein paar Tränke habe ich, ja. Davon gesehen, Abra hat sie auch noch. Aber ganz ehrlich, ich muss langsam mal die Epi-Bombe einsetzen. Was? Okay, krass. Hä? Level 16 kann sich das entwickeln? Okay. Bin gerade ein bisschen verwirrt, Freunde. Ich würde sogar sagen, ein bisschen sehr verwirrt. Moment. Also ein so ein Epi-Bombo habe ich ja noch. Ah, jetzt. Sehr schön. Dann will man sagen, Freunde, zum Abschluss der Folge. Wir müssen sortieren und Folge sagen, es darf sich entwickeln. Aber Level 17, okay, das ist noch neu. Ein Igel-Lava. Sehr schön. Natürlich dementsprechend auch ein bisschen mehr Power. Das wird es natürlich auch dringend benötigen. Huch. Die Abra sind plötzlich weg. Ah, sind wieder da. Okay. Ganz viel, was hier abgeht. Ja gut, Freunde. Ansonsten, wir sind jetzt mal an der Küste. Ja, eigentlich muss ich ja Richtung hier drüben, aber ein paar Items, die verloren gingen. Können wir uns natürlich gerne als nächste Folge angucken, genauso wie wir versuchen werden, noch ein paar Abras zu fangen. Und vielleicht das ein oder andere Pokémon zu erleben. Und natürlich auch Igel-Lavas neue Moves und so zu testen. Wer hat es entdeckt? Ein Abra. Oh, bin ich doof jetzt auch so Bäume. Geht doch! Löchige Aprikoko, der quatscht schon wieder. Okay, so dazu. Dann würde man sagen, vielen Dank fürs Zusehen und bis nächstes Mal zurück bei Pokémon Legends Arceus. Wie gesagt, mal gucken, was wir noch so alles in der nächsten Folge erleben werden und wir uns schon direkt auf den Weg machen. Zu Xanto. Wenn ich ehrlich sein soll, würde ich gerne noch ein bisschen üben. Trainieren. Was ist da vorne los? Da ist irgendwas. Was ein Kleinstein. Was rausgesprungen ist. Pokédex-Eintrag. Und Dampfwalze. Ich stehe direkt daneben. Super. Puh. Alter. Oh, Scheinung kann sich auch entwickeln. Oh Mann, Freunde, heute ist was los, ey. Ein ganz geil. Oh, der Monster lernt es von selber. Sehr schön. Ja, natürlich stärker, das ist speziell. Komm, wird ausgetauscht, genau. Sehr schön. Und dann doch noch entwickeln. Dann haben wir mal richtig viel in der Folge geschafft. Einem Luxio entwickelt. Oh yeah. So, Igellava, Staravia, Luxio, Driftlon, Bammelin, Damiaplex. Macht auf den ersten Blick keinen schlechten Eindruck, das Team. Kann man so sehen lassen. Und ihr könnt gespannt sein, wie es weitergeht. Wirklich aber jetzt in der nächsten Folge zurück bei Pokémon Legends Arceus. Danke fürs Zusehen und bis dahin, ciao zusammen.